Musik Im Lande Mordor, wo die Schatten drohen. Musik Im Bündnis aus Elben und Menschen besiegt wurde. Hier geschah es auch, dass die Waldläufer Gondors zweieinhalbtausend Jahre Wache standen. Wache gegen ein namenloses Übel, das sie bereits vergessen hatten. Und als die Stärke Gondors verblasste, erwachte die Macht Saurons in der Dunkelheit. Er ist nach Mordor zurückgekehrt. Schatten und Flammen halten das schwarze Tor umschlungen. Und kein Sterblicher kann sich ihnen widersetzen. Jurek! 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 Du musst schon härter zuschlagen, um deinen Vater zu bezwingen. Hart genug? Pariere, mein Sohn. Vergiss nicht zu blocken. Vielleicht solltest du nicht vergessen zu schlagen. Bleib wachsam, die Hale. Dein Feind ist nicht immer, was er zu sein scheint. Ruhig, Blutsohn. Noch bist du kein Soldat. Ich schletz mich auf! Wir heilen! Mir geht's gut! Wir heilen! Denk an deine Ausbildung! Was? Wir sind schneller vor uns! Anfänger! Halte durch, der Hirn! Wir heilen! Ich schwelle genug, Vater. Denk daran schon. Weiter ausholen und tief zustoßen. Diese Ochs sind wilder als alle, die wir jemals sahen. Das sind keine Ochs, das sind Uruks. Sie sind gefährlicher und es sind zu viele. Geh zu deiner Mutter. Geh zu deiner Mutter und beschütze sie. Ich bin direkt hinter dir. Geh! Bin ich tot? Der Tod hat dich verstoßen. Geh zu deiner Mutter. Geh zu der Königin. Geh zu der Königin. Geh zu der Königin. Geh zu der Königin, die in der Königin. Geh zu der Königin. Deutschland, Mage, unter und verabschiedet. Geh zu sehen. Geh zu der Königin. Geh zu. Untertitelung des ZDF, 2020 Ein silbrig Mondenschein, verschafft dir selbst manch goldenes Jahr mit vielen Kosten. Alles Liebe zum Hochzeitstag. Talion! Die sind wunderschön. Wo hast du die her? Ich hab da noch ein paar Freunde in Gondor. Hast du meinen Vater gesprochen? Das habe ich. Und es hat sich nichts geändert. Er ist nach wie vor stur. Lass uns dennoch fortgehen. Dir, Hael, wird das nicht gefallen. Es muss ein besseres Leben geben als dieses. Jetzt nicht. Aber bald. Ich hab es so satt, mich hier zu verstecken, Talion. Wenn wir uns nicht verstecken, sind wir beide tot. Komm mit. Wir hätten gehen sollen, als wir die Gelegenheit hatten. Bleib hier. Ich bahne uns einen Weg. Sie sind in der Überzahl. Schleichen ist meine einzige Hoffnung. Wir sollten die Kriegerkämpfe anstecken, lass uns gehen. Jetzt stimmt es eure hin nach dem Tag. Ja, toter Tag. Köstlich. Steck dein Schwert weg, Waldläufer. Die schwachse Hand will Ihnen lebendig. Die Orette. Nimm sie mit. Nein. Nein, lass mich laufen. Talion, nein. Hier wird nicht. Ich bin bei dir, mein Sorg. Nichts, man muss wegziehen, nervlos. Nein. Dass Sie bei dir neben dir fallen. Nein, nein. Ähoot! Ähro, comprendre. Wir würden zusammen sein geliebt haben. Bald, für immer. Dass大家 bitte sind. Klar, wir coiley, oder die usual werden. Wir режим Ministre. Komm zurück zu mir, Elbenherr. Was ist das für ein Ort? Sieh dich ruhig um. Arthur. Glaubst du mir jetzt, Weitläufer? Was ist mit mir geschehen? Der Tod hat dich verstoßen. Befrust reibst du zwischen dem Licht und der Dunkelheit. Ein Fluch verbindet uns im Innern der Männern an uns. Falls du die Wahrheit sagst, wie können wir diesen Fluch brechen? Wir finden den, der uns verflucht hat. Die schwarze Hand saug uns. Die Begründung nicht mehr schweig. Wir leben hier in den untertiteln. Mal im Grunde. Sorry, der Wielbiet redoぜ. Das war die Wielbietse. Ich habe den Umbruch gewonnen. Dann bin ich datasetning. Das kommt mir bekannt vor. Talion tötete einen Adeligen, Iureth. Sein Leben gehört jetzt Gondor. Vater, wenn du meinen Geliebten auslieferst, werte ich Aussagen, Ascon in Notwehr getötet zu haben. Dann werden wir beide unser Leben für Gondor opfern.